Group B, verbs which follow a strict pattern with slightly exceptions. Fahren, ich fahre, du fahrst, sie fahrt, sie fahren. Drive, finden, ich finde, du findest, sie findet, sie finden. Find. Lächeln, ich lächle, du lächelst, sie lächelt, sie lächeln. Smile. Backen, ich backe, du backst, sie backt, sie backen. Bake. Braten, ich brate, du brat, sie brät, sie braten. Fry. Empfangen, ich empfange, du empfängst, sie empfängt, sie empfangen. Receive. Fahren, ich fahre, du fahrst, sie fahrt, sie fahren. Drive. Fallen, ich falle, du fallst, sie fallt, sie fallen. Fall. Fangen, ich fange, du fängst, sie fangt, sie fangen. Catch. Halten, ich halte, du halt, sie halt, sie halten. Hold. Laden, ich lade, du lädst, sie lädt, sie laden. Load. Lassen, ich lasse, du lässt, sie lässt, sie lassen.